Das Knabenwunderhorn, erste Band. Achim von Arnim und Clemens Brentano. Das Wunderhorn. Ein Knab auf schnellem Ross springt auf der Kaiserin Schloss. Das Ross zur Erd sich neigt, der Knab sich zierlich beugt. Wie lieblich, ach, dich schön, die Frau sich ansehen, ein Horn trug seine Hand, daran vier goldenen Band. Gar manche schöne Stein, gelegt ins Gold hinein, viel Perlen und Rubin, die Augen auf sich ziehen. Das Horn vom Elefant, so groß man keinen fand, so schön man keinen fing, und obendran ein Ring, wie Silber blinken kann, und 100 Glocken dran, vom feinsten Gold gemacht, aus tiefem Meer gebracht. Von einer Meerfeihand, der Kaiserin gesandt, zu ihrer Reinheit preis, dieweil sie schön und weiß. Der schöne Knab sagt auch, dies ist des Horns Gebrauch, ein Druck von eurem Finger, ein Druck von eurem Finger. Und diese Glocken all, sie geben süßen Schall, wie nie ein Harfen klang und keine Frauen sang. Kein Vogel obenher, die Jungfrauen nicht im Meer, nie so was geben man, fort sprengt der Knab Berg an, ließ in der Kaiserin Hand das Horn zur Welt bekannt, ein Druck von ihrem Finger, o süßes Held geklinge.